Diktate aus dem deutschen Schrifttum. Johann Wolfgang Goethe. Die Zeder. Eine Zeder wuchs auf zwischen Tannen. Sie teilten mit ihr Regen und Sonnenschein. Und sie wuchs und wuchs über ihre Häupter und schaute weit im Tal umher. Da riefen die Tannen: Ist das der Dank, dass du dich überhebst? Dich, die du so klein warst? Dich, die wir genährt haben? Und die Zeder sprach: Rechtet mit dem, der mich wachsen ließ. Und um die Zeder standen Dornsträucher, die ergrimmten, dass sie so herrlich dastand in ihrer Kraft vor dem Antlitz des Himmels, und riefen: Wehe dem Stolzen, er überhebt sich seines Wuchses. Und wie die Winde die Macht ihrer Äste bewegten und Balsamgeruch das Land erfüllte, wandten sich die Dörner und schrien: Wehe dem Übermütigen! Sein Stolz braust auf wie die Wellen des Meeres. Verdirb ihn, Heiliger des Himmels! Da nun die Männer kamen vom Meer und die Axt an die Wurzeln legten, da erhob sich ein Frohlocken. Also straft der Herr die Stolzen, also demütigt er die Gewaltigen. Und sie stürzte und zerschmetterte die Frohlocker, die verzettelt wurden unter dem Reisig. Und sie stürzte und rief: Ich habe gestanden und ich werde stehen. Und die Männer richteten sie auf zum Maste im Schiffe des Königs. Und die Segel wehten vor ihm her und brachten die Schätze aus Ophir in des Königs Kammer.